Für die Kleinen und vielleicht auch Großen wurde in diesem Jahr auf dem Burkertzberg-Festival einiges geboten. Ein Holzkarussell, ein Kletterparcours, ein Klangrondell und eine für besonders mutige, riesige Schaukel luden zum Ausprobieren ein. Einige Kinder wichen dem Schlamm gekonnt auf Stelzen aus. An einem Stand konnte man eigens von der Standbesitzerin hergestellte Hula-Hoop-Reifen ausprobieren und kaufen. Zu bewundern gab es außerdem Jongleure, die ihr Können mit Keulen, Bändern und Bällen zeigten. Viele Besucher hatten sich mit Strandmuscheln und Decken auf der Wiese oberhalb der Bühne niedergelassen und genossen die warmen Sonnenstrahl mit herrlichem Blick auf die Hauptbühne.